Novena zur schmerzhaften Mutter, vierter Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesklamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr gerietten Frau. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesklamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr gerietten Frau. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesklamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr gerietten Frau. Weil Maria selbst in ein Meer von Leiden und Schmerzen versenkt wurde, weiß sie, wie weh uns unsere Leiden und Schmerzen tun. Da erfüllt sie für uns das tiefste Mitleid. Als schmerzhafte Mutter unter dem Kreuz stehend, wurde sie überdies unsere Mutter. Damit ist ihr natürliches Mitleid mit unseren Leiden und Schmerzen ein mütterliches Mitleid geworden, das heißt das Zärtlichste, das es gibt auf der ganzen Welt. Welches bedrängte und leidende Herz sollte also nicht mit festestem kindlichem Vertrauen zum Herzen seiner schmerzhaften Mutter aufblicken und beten? Zur Erinnerung und Verehrung der sieben Schmerzen, Mariens. Erstens die Prophezeiung Simeons im Tempel Gegrüßet sehst du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Heilige Mutter, drück die Wunden, die dein Sohn am Kreuz empfunden. Tief in unsere Seele, nein. Zweitens die Flucht nach Ägypten. Zweiter Schmerz. Gegrüßet sehst du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Heilige Mutter, drück die Wunden, die dein Sohn am Kreuz empfunden. Tief in unsere Seelen ein. Der Verlust des zwölfjährigen Jesusknaben. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Heilige Mutter, drück die Wunden, die dein Sohn am Kreuz empfunden. Tief in unsere Seelen ein. Vierter Schmerzbegegnung mit ihrem Kreuz tragenden göttlichen Sohn. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Heilige Mutter, drück die Wunden, die dein Sohn am Kreuz empfunden. Tief in unsere Seelen ein. Fünfter Schmerz unter dem Kreuz. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Heilige Mutter, drück die Wunden, die dein Sohn am Kreuz empfunden. Tief in unsere Seelen ein. Sechster Schmerz, als ihr der Leichnam Jesu in den Schoß gelegt wurde. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Heilige Mutter, drück die Wunden, die dein Sohn am Kreuz empfunden. Tief in unsere Seelen ein. Siebenter Schmerz, bei seinem Begräbnis. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Heilige Mutter, drück die Wunden, die dein Sohn am Kreuz empfunden. Tief in unsere Seelen ein. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Schmerz, der Gott, der ist mit dir. Schmerzst du in deinem Leben. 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 Heilige Maria, Mutter des Gekreuzigten. Erlange uns, die wir deinen Sohn gekreuzigt haben. Die Gnade der Tränen, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. O Maria, schmerzhafteste Mutter, dein liebster Sohn, mein göttlicher Herr und Heiland Jesus Christus, hat am Kreuze sterbend mir armen Sünder dich zur Mutter gegeben. Gestützt auf dieses, mein kindliches Anrecht, wage ich es, dich an deine übernommene Mutterliebe und Mutterpflicht zu erinnern und dich flehendlich zu bitten, als eine wahre und milde Mutter, mir in allen meinen Nöten und Anliegen, besonders aber in dieser meiner gegenwärtigen Bedrängnis, kräftig beizustehen. Dass dieselbe sich wende zur Ehre Gottes, zu deiner Verherrlichung und zum Heile meiner armen Seele. Amen. Wir bitten dich, o Herr Jesus Christus, es möge die seligste Jungfrau Maria, deine Mutter, deren heiligste Seele, in der Stunde deines Leidens, der Schwert des Schmerzes durchbohrt hat, jetzt und in der Stunde unseres Todes, unsere Fürsprecherin, bei deiner Mildtätigkeit sein. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Herr, gib den armen Seelen die ewige Ruhe. Und das ewige Licht leuchte ihnen. Herr, lass sie ruhen und Frieden. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kindelieb. Und zu allen deinen Segen gib.